Hallo, hast du schon mal bemerkt, dass Geräusche reisen? Schall entsteht, wenn etwas wackelt oder vibriert, zum Beispiel eine Gitarrensaite oder deine Stimme im Hals. Diese Vibrationen bringen die Luft zum Wackeln. So entstehen Schallwellen. Die Schallwellen bewegen sich durch die Luft bis zu deinem Ohr. Im Ohr gibt es ein Trommelfell. Das ist wie eine kleine Trommelhaut, die auch anfängt zu vibrieren. Dein Gehirn versteht dann: Ah, das ist Musik oder das ist ein Hund. Leise bedeutet kleine Vibrationen, laut bedeutet große Vibrationen und spannend. Unter Wasser klingt vieles anders, weil sich Schall dort anders bewegt. Kleiner Test: Warum kannst du im Weltall niemanden hören? Tschüss.